Die graben nach Futter. Siehste, das sind jetzt Mini-Schweine, da war keine Ferkel dabei. Alle wackeln mit dem Schwänzchen. Wackel, wackel, wackel. Die kleine Wackeldackel. Nein, Mini-Schweinchen. Woran jetzt stänkern die sich aber nicht mehr, jetzt sind die lieb. Ich glaube, das eine schweinkamme den anderen einfach zu nah, die schniefen. Ich glaube, das eine schweinkamme, die schweinkamme, die schweinkamme, die schweinkamme. Das wäre echt cool, wenn eins da hinten baden gehen würde, in dem kleinen Teich. Wärndes Dich, ja. Komme hierher. Jetzt hat sich das erschrocken. Oh, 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 oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Vielen Dank.